Ich habe ziemlich alle Muslime, die an meine Schule gehen, entehrt. Wir haben so Döner wir haben so eine Pausekiosk gehabt und haben dort Döner verkauft. Oh. Und wir haben Schweinefleisch als Fleisch gehabt und hat das nicht gesagt. Ja. Komm. Ja, komm, komm. Da. Wo bist du? Achtung, ein Loch! Ah, gut. Da, da hinter dir. Hallo. Ja. Was Hi. da rein? Ah, fertig, ja. Mach schnell rein. So. Ah, gut. Ich kann auch noch rein da. Ah, gut. Also jetzt, was? Das erste ist. Wahrscheinlich da oben hat es noch mehr, ich bring das dann auch noch grad. Ja. So, und die Pickaxe ist wieder da. Wo ist. Ah, ich habe noch ein Stack. Ist das Stack stärker übertrieben? Nein. Wo können wir noch durch? Ah! Ich kann fast runtergehen in Lava. Gino, gell, man kann auch Werkzeug im Wasser finden. Durch Angeln, gell? Ja. Verzaubert. Einfach mal ein Tierschwert oder so. Ja, du kannst, glaube ich, auch irgendwie einen Stiefel oder so finden. Was? Stiefel, das ist das Geilste. Stiefel und Schallplatten. Das ist auch das Geilste, was du kannst. Stiefel? Ja, Lavastiefel, das braucht man einfach. Das ist relevant fürs Leben. Also will ich ein Lederstiefel oder Lederschuh? Jo, Schuhe, denk. Ah. Oh, es hat keine Kohle mehr drin. Ich habe wieder drin gemacht. Oh. Oh, geil. Lachs. Alter, Diorit und was ist das? Granit. Das sind so hässliche Steine, die braucht's einfach nicht. Doch, die sind noch schön. Nein, die sind nicht schön. Doch. Und was ist das? Andesit. Das sind alles so hässliche Sachen. Doch, Ich finde, die stören nur. Dann ignoriere sie. Geht nicht. Die sind an jeder Ecke. Warte mal, der hässliche Tintenfisch, den will ich. Warte, anschleichen und hopp! So. Wo sind wir? Miles, ich hatte dich ja vorhin gefragt, wie es wäre, wenn jetzt nur der Creeper neben dem Haus explodiert. Bau's einfach wieder auf, Junge. Oder ich sag dir, es ist viel leichter, als du denkst, ein TNT zu craften. Weißt du überhaupt noch das Crafting-Rezept? Ja, natürlich. Drei TNT und zwei Sprengstoffe. Zum TNT craften brauchst du drei TNT und zwei Sprengstoff. Tut's nur mal Kaninchen! Yeah, gut. Oh, hey, hey, hey. Was muss ich machen? Gar nichts. No, Asse! Ich habe keine Idee, was ich könnte machen. Asse. Hast du etwas zu essen? Ich? Ich habe zwei Suppen. Zu SS. Was gibt man noch? Suppe ist zum Essen. Erst wenn ich nicht mehr kann rennen. Du jetzt, Enderman. Suppe zählt als Nahrungsmittel, nicht als Getränk. Was? Suppe. Doch, ich habe Zwiebelsuppe getrunken in der Ferien. Das ist Nein, das heißt nicht trunken, das heißt gegessen. Suppe tut man essen. gut. Also ich has, Ja, es heißt wirklich so. Ich has so gemacht, als wäre es ein Getränk als getrunken. Okay. Bin ich jetzt politisch inkorrekt? Politisch! Politisch! Alles, was nicht stimmt, ist politisch inkorrekt. Frag Blocho, das ist immer politisch korrekt. Hast du gewusst, es ist auch rassistisch, wenn du zu einem weiß pigmentierte Weiße sagst? Das ist auch rassistisch. Ja. Ja. Nein, ist es eigentlich nicht. Doch, ist. Nein, ist es Ja, aber nicht. die meisten Krass. Schwarzen finden das eigentlich Das gar nicht so. stimmt doch nicht, das sei ich. Ich hab's auch erst nicht geglaubt, aber es ist wirklich so. Nein, das sei ich, Maxi. Es ist so. Okay, was? Ja, aber ich, Nein, ist es nicht. Ah, Doch, es ist so. Nein, Glaub ist es mir. nicht. Ich fand's nur mehr Doch. gerecht, wenn Es ist auch nicht rassistisch, wenn man zu einem schwarzen Schwarzen sagt. Doch, es ist so. Nein, ist es nicht. Es Doch, ist es einfach ist so, aber es ist nicht Hallo! rassistisch. Erst korrekt Nein, ist nicht. sei- Weiss Es gibt nichts, wo das als pigmentierte. Rassistisch erwähnt. Weiss pigmentiert ist sowieso falsch. Es gibt Leute, die das Beziehungsweise hell pigmentiert. Halt dir die Fresse, ich erklär's euch doch grad! Es gibt zwar Leute, die das als rassistisch empfinden, aber im Allgemeinen, die meisten Schwarzen finden es gar nicht so schlimm, wenn man schwarz sei. Moment. Okay, meine Mutter hat mal guten Morgen sagen. Okay. Ja, aber eben, ich fand es eigentlich nur mehr gerecht, wenn Schwarze würden für uns Weisse sich irgendeinen rassistischen Namen ausdenken. Also ich fand es eigentlich gar nicht schlimm, wenn sie uns so würden nennen. Ja, aber dann müssen sie ja können, wenn sie den austeilen, müssen sie auch können einstecken, ist, gell? Das stimmt auch wieder. Ich habe kein Essen, ich gehe auf. Boah, ohne Scheiß, wer hat den hässlichen Weg? Wahrscheinlich hat ihre Suppe, Miles. Okay, dann kann ich wieder rennen. Hä? Oh, wahrscheinlich es leckt. Boah, ey, nein, wer hat den hässlichen Weg gebaut zum Ginos im Haus? Yay! Das ist Gino gewesen. War Gino! Ah, bist du wieder drin? Okay. Ja. Was hast du gemacht? Ich hab ihre Suppe wollen anschiessen, da. Boah, Und dann Gino, ist warum hast du so einen Minecraft- hässlichen Kackspa? Warum hast du so einen hässlichen Weg gebaut? Wo? Ja, da bei dem Haus. Was? Ich glaube, du hast wieder aufgenommen. Da ist es. Miles, jetzt, Und sechs. Miles. Hä? Schon wieder aufgenommen? Da ist es. So. Jetzt komm ich schnell weg. Endlich. Der Server leckt ein kleines Ja, habe ich auch gerade gemerkt. Ja. Das war, und zwar zum Glück von Miles, habe ich gerade neben seinem Haus einen Creeper tötet. Toll. Warum hast du nicht einfach dort stehen Das geblieben? im Haus wäre gar nicht erst passiert, aber lassen wir das mal. Also wenn du das Haus dann nicht angebaut hättest, dann wäre das überhaupt gar nicht das möglich gewesen. Wenn wir gar keine Wenn du Let's nicht- Play wenn du nicht- machen. Ja, wenn Gino nicht auf die Idee gekommen wäre, Let's Plays zu machen, dann wäre das auch nicht passiert. Ja. Das ist alles Gino seine Schuld. Nein, Doch. das ist deine Schuld. Nein. Doch, ohne Idee wäre ich gar nicht auf die Idee gekommen. Nein. Voll nicht. Es ist ein Blocher seine Schuld. Okay. Ja, weil er die Schweiz gegründet hat, wir leben dort. Blocher hat die Schweiz gegründet. Ja. Es ist trotzdem Vor seine Schuld. 700 Nein, Jahren. warte, Gott gibt's gar nicht. Das kann nicht seine Schuld. Was, die Schweiz existiert erst seit 700 Jahren? Ey, willst du das erzählen mit dem Döner an deiner Schule, Miles? Hä? Ah, okay, okay, ich hoffe mal, keiner von den Leuten, was betrifft, schauen das jetzt, aber ich habe ziemlich alle Muslime, die an meine Schule gehen, Oh. entehrt. Weil, wir haben so Döner wir haben so eine Pausekiosk gehabt. Und haben dort Döner verkauft. Oh. Und wir haben Schweinefleisch als Fleisch gehabt und hat das nicht gesagt. Ja. Ich find's so lustig, du bist so eine geile Sieg. Ich hab's einfach nicht realisiert, scheiße. Und von mir die Lehrerin ist nachher gesagt, hat, ups. Was hat sie gesagt? Die hat so gesagt, hey, das kannst du doch nicht machen. Wieso kannst du das nicht machen? Ja. Das ist respektlos und so, Alter. Das ist nicht respektlos. Okay, eigentlich nicht, das ist Blasphemie. Das ist einfach Essen. Aber ihr habt in den Döner, Dings, Schweinefleisch reingemacht und haben's nicht den denen, die muslimisch sind, haben's nicht gesagt. Nein. Jo, es ist einfach in ihrer Religion und. Ja. Religion ist eh scheiße. Stimmt, ich bin stolzer Atheist. Die einzige Religion, die ich betrete, ist Buddhismus. Wirklich? Ja. Buddhismus ist voll gut. Naja, ich meine, hab ich gesagt. Was? Das Im Buddhismus ist sicher der Putin. Ha, weißt du, wegen Wladimir gleich ähnlich tönen. Wegen gleich ähnlich tönen. Wegen gleich endlich tönen? Fuck, ah, da, Wasser. Hey, ich habe mega viel Eisen gefunden. Was Hüsem? Eisen. Eisen. Du das, wo man daraus kann, Messer und Schere machen, weißt du das? Quarz. Wie tolle. Hey, Pulson, das bist im Wagen. Steig mich gefickt. Was? Steig ist mir im Weg gewesen. Yay. Dann hätte ich einfach weggefickt, oder wie? Ey, ich warte nur Ja. drauf, bis endlich die ersten Diamanten kommen. Ja, ich auch. Und weißt du, auf was ich Aber warte? ich warte Bis wir sehr endlich wieder an der Hölle sind. Oh. Das wird cool. Das wird sehr, sehr schlimm. Wieso? Das wird lustig. Ja, aber Das ist so lustig. Was? Was meinst Wie Die würden die echt reagieren, wenn sie es würden herausfinden, dass sie jetzt, oh mein Gott, so schlimm Schweinefleisch gegessen haben? Jo, es ist einfach. Ihre Familie würde sie Ich darf köpfen das und nicht. sie an Fakten verheiraten. Hm? Was? Ihre Familie würde sie an irgendeine fette Bastard in Arabien verheiraten, zum wieder die Reinheit von ihrem Kind wiederherstellen. Aber eigentlich meinen sie einfach einen Anteil vom Reichtum. Ja, ist so. Nicht essen Schweinefleisch, Okay, weißt nein, du? das ist eigentlich jetzt ein bisschen respektlos gegenüber Muslimen gewesen. Also bitte, ja, ich habe das nicht irgendwie beleidigend gemeint oder so. Also, meins wohnt schon wieder wo und. Was? Nix. Also, meins komm jetzt gar nicht auf die erste auf die Idee zu sagen, wo du wohnst. Doch. Hä? Okay, was ist deine Adresse nochmal, Maxi? Ich habe. Ach, Hä? Ich habe eine 8 Jahre, was? Nix. Er kann seine Sätze nicht beenden, weil sein Gehirn nicht imstande dazu ist. Hä? Scheiße, Du musst Maxi. so viel gerade denken. Du Also. bist zu viel in Umkreis von Beep gesehen. Ja. Oh. Ja. Das hat sich schlecht auf deine Psyche ausgewirkt. Und was ist, wenn der Piep die Videos auch schaut? Hä? Dann schaut sie eh nicht. Und wenn der denkt, "Hä, Mama, schlecht, hä?" Und ja, disliked sie einfach. Ja. Was uns zwar nicht juckt, aber ja. So. Nein, es ist meine letzte Eisenspitzhacke. Wie viel kann ich noch kaputt machen? Noch eins. So. So. Und jetzt ist kaputt. Jetzt mache ich noch schnell den Stein hier kaputt. Und dann gehe ich wieder rauf. Wann musst du abstellen, Miles? Gleich. Ha, du hast es gesagt. Ich weiß, ich habe nicht ganz verstanden, ob du das CH jetzt gesagt hast oder nicht. Ha, ja, ich auch nicht. Hey, easy. Warte, ich will mal schnell noch die Oberfläche aufbauen und dann ist gut. Wieso musst du denn abstellen? Ja, ich glaub schon, ja. Wir haben ja, wann haben wir angefangen? 12:15. Irgendwie so. Ah, okay, John kann noch kurz. Ganz sicher. Es ist schon Brötle. Weißt du, vorhin, deine Mutter kommt so voll brutal rein und so. Und er so: Gino, du weißt, wo deine Bischuhe Was? Was? Miles, weißt du, wo der Ausgang ist? Ich habe mir gerade eine selber gemacht. Wo? Hast du den? Ich habe aber auch gerade wieder zugebaut. Also. Ja, bravo. Hey, ich bin im Pilz! Wie ist das nochmal gegangen mit der Fackeltechnik und so? What the fuck? Hat ihr das gerade gehört? Bist du es, Maxi? Hm? Ja. Ah, okay. Ich hab gemeint, es wäre eine Katze, die verreckt. Was machst du in deinem Zimmer, Maxi? Auf jeden Fall keine Katze umbringen. Okay. Halt die halt mal. Es sind Chihuahuas. Okay, ich geh zurück an Chihuahuas. Chihuahua. Ja. Habe ich jetzt extra nichts gesagt. Chihuahuas? Ja. Wieso? Hm, keine Ahnung. Vielleicht ist es auch noch politisch unkorrekt. Ja. Oh Mann, das wird ist so ein politisch Krampf. inkorrekt. Stell dir vor, Gino müsste wegen jedem zweiten Wort um mir sagen, piepst du nie. Sie. Ach, das muss er eh schon. Aber mit deiner Stimme muss er schon die ganze Zeit durchgehendes Piepsen machen, Maxi. Nö. Doch. Nö. Ja. Auf welcher Höhe bin ich jetzt? Ja, auf Höhe 40, willst du mich verarschen? Spielen wir auf Large Biomes? Nein. Okay. In was für einem Biom bist du gerade? Das Gleiche, wo wir immer sind, also das bei Pilz, Dark Oak, Light Oak. Ich glaube, ich bin schon irgendwo in der Nähe vor dem. Miles, kannst du zu mir kommen und mir ein bisschen Holz geben oder so? Mhm. Schnell einfach in die Mine runter. Nein, ich. Ah genau, ich muss erst mal Heime finden, dann kann ich runterkommen. Hä? Du weißt nicht, wo du. Wo. Aber hast du das Loch oben wieder zugemacht? Ja, ich habe mir selber einen Ausgang gemacht, ja. Okay. Und dann kann ich wieder essen. Maxi, kannst du schnell in die Mine runterkommen? Was zahlst Keine Ahnung. du? In Mini-Mine oder deine Mine? Mini-Mine. Wir haben doch eigentlich mal abgemacht, mein Haus ist die Minenhaus, wo man zur Mine geht. Ja, ich weiß, hat sich jetzt Warum aber hast du dann eine geändert. neue Mine gebaut? Hm, weil ich besser bin wie du. Dumbe. Also, Was? ich hatte die Nacht. Schau, jetzt kannst du wieder nicht deine Sätze beenden. Nein, du hast eben nicht zugehört. Ja, Es regt eben. es regt mich einfach meistens auf, nochmal den Satz nochmal neu zu machen. Jo, Also, stimmt. Vollidioten nicht zuhören. Ja. Je dümmer der Satz, desto weniger los man zu, weisst. Ist einfach oh Scheiße, ich habe seinen Namen gesagt. Warte mal, nein, bleib Ist stehen. einfach, sein Gehirn ist nicht imstande, den Satz fertig zu formen. Bleib Es ist doch zu stehen. schwer für ihn, mehr als irgendwie drei Worte aneinander reihen. Wem? Hä? Bim Piep! Aha. Okay, Maxi, bist du schon da runtergekommen? Ja, ich baue mich gerade zu dir, glaube ich. Meine Koordinaten sind Höhe 15 und sonst ist x minus 270 und z ist minus 120. Was sind nochmal unsere Koordinaten fürs Haus? Weiß ich nicht. Egal, ich gehe einfach mal an Spawn Point. Ja, das ist die Richtung. Spawn Point. Woher weißt du das? Ja, der Spawn Point ist der, wo wir das Haus gebaut haben, weißt du nicht mehr? Ja, dann fahr aber ich einfach schnell. woher weißt du, wo der Spawn Point ist? Es ist nicht Koordinate 00. Echt? Es ist nicht Koordinate 00. Oh, dann warte, Maxi, bist du gerade da oben? Nein, Bist du an der Mine? Komm mal schnell rauf und sag mir dann deine. Nein, jetzt musst du zuerst einmal zu mir kommen. Ah! Fickt euch! So Arschlöcher. Wir lieben dich auch. Ich euch aber nicht. Das war gay. Ja, halt einmal. Ja. Also ich habe nichts gegen Schule, aber ich bin halt auch nicht. Ja. Wo bist du noch? Wahrscheinlich schreibst du in den Chat. Hast du da irgendwie einen Eingang gemacht? Da? Ja, sonst kannst du dich einfach durchbuddeln. Vorhin habe ich doch mal gesagt, ich habe deinen Namen gesehen, gell, Gino? Mag warte, mich da, nicht da, besinnen. nicht bewegen. Don't bewegen. You, jetzt nicht sneaken. Das sneakt nicht. Sind das die Coordinates, Maxi? Nein, das sind meine. Ab dem müsste beim Gino nicht. Aber wenn du an die Koordinaten gehst, auf der Höhe, wo du jetzt gerade bist, siehst du sicher unsere Häuser. Siehst du meinen Namen? Hä, was? Nochmal. Nein. Sag nochmal. Was? Mit den Koordinaten sind unsere Häuser. Ja, etwa ungefähr, du siehst sie sicher. Oder du Ich kennst. glaub, Damit du sneakst doch. Nein. Schreib noch etwas. Ja doch, ich seh doch die Namen nicht mehr. Ah, okay. Ich schreibe sie immer wieder in den Chat, dass sie immer wieder kannst lesen. Okay. Schreib's nochmal. Ich habe es geschrieben. Da, hallo. Hallo. Maxi, du bist toll. Weißt du gerade, wo der Ausgang ist? Ja, aber nicht da. Du siehst jetzt auch nicht mehr, oder? Ja. Wo? Wo? Ja, wahrscheinlich. Cool. Panzer du, Maxi. Was? Thank you. Schreib's nochmal. Was, meine Koordinaten? Ja. Super, Maxi, danke. Kostet 10. Hm? Und eine Menge Eisen. Eine Menge. Oh, Nacht. Miles, da steht schon wieder ein Creep neben dem Haus. Ja? Töten. Ja, gang, oder gang einfach nicht an. Ich ficke dich in den Arsch. Du blöde Sau, du. Ja, Nein, bitte. mach's nicht. Also bis morgen und nächste Woche natürlich noch kurz. Tschüss!